Do bin ich druffgekommen. Man müsste. Pass uff, do bin ich umgekommen. Hier weg. Nur passen. Aber komm ich do widder uff? Ja gut, gut schaffe. Ich glaub, es geht. Die Nummer mit der Gondel. Un wenn es passt net, dann krieg ich die Krise. Runnerpassen. Un was gibt's denn do? Ja, fix. Und wieder speichern. Möge die Macht des Speicherns mit mir sein. Du Ratte. Ja, die Blutung, gell? Oh, mir fehlen die Granaten. Das ist Wahnsinn, schön. Frag net. Mein Blaster is leer. Der marschiert rum. Eine kleine Erfrischung. Wo geht durch? Oh, hier da drunten. Ah, du, du, du. Wenn ich durchspring, dann komm ich wieder, oder? Hätt ich gesagt. So, da bin ich jetzt. Der rast wieder. Eine Abkürzung oder so. Also, ich spiel gerne finstere Nummer. Und das hab ich jetzt. Irgend en Weg freigemacht. Da fliegen die Eier. Gut, die Sau. Ja, gut is. Grad die Frage, wo ich hin möcht. So, nein. Ich tät mal sagen, mit den Feind noch. Moment, du. Wookiee-Füße. Passwort. Wie macht er auf? Aha. So, dann sagen wir mal, gekonnt gespeichert. Reload. Inkorrekt. Was gibt's da unten? Die Folterkammer. Also, Buam, da wollt ich auch schon mal. Pass auf, da war zu. Müll. Und da war ich erinnert. Aber ich hab doch irgendwo einen Weg freigesprengt. Grad die Frage, wo das war. Da war das. Das heißt, es könnte irgendwo da unten sein, oder? Eventuell. Das war's. Scheiße, Batterie leer. Relo hat hier aber ganz schön Feuerkraft, wenn man bedenkt, dass es nur einen Haufen Müll zu bewachen gibt. Pass auf, Kyle. Was gibt's da noch? Oha. Also merkt, da is ein Weg. Und das da könnte eine Abkürzung sein, oder? Wahrscheinlich. Okay. Gut, geh mir aus. Und er sause dort hinein. Wird er kosten. Baruk. Meister Baruk, du tritt hervor. Ich mag ja fast behaupten, es gibt gleich ein Lichtschwertduell mit dem Kasperl. Eine Sucherdrohne. Kyle Katarn? Lando, was machst du denn hier? Wonach sieht es denn aus? Ich sitze in einer Zelle und du? Ich suche nach Relo Baruk. Du auch? Das Was will denn die Republik von ihm? Eines seiner Schiffe war in einen Vorfall auf Artis Prime verwickelt. Hatte zu tun mit den Hinterbliebenen. Die Hinterbliebenen? Verdammt. Jetzt verstehe ich. Was? In den letzten Wochen hat ein Ring von Mineralschmugglern die Wolkenstadt auf Bespin infiltriert. Raffinierte Jungs. Sie hatten die Hälfte unserer Ladeplattformen und Carbonitkammern unter Kontrolle, bevor wir überhaupt wussten, was los war. Niemand hat eine Ahnung, wer der Drahtzieher ist, aber anscheinend organisieren Relos Müllschlepper die Transporte. Ich bin hierher gekommen, um Relo davon zu überzeugen, die Namen seiner Auftraggeber zu offenbaren. Überzeugen? Eugen? Ich kann ein ganz charmantes Kerlchen sein. Nach ein paar Schlägereien und Kartenspielen war ich immer noch nicht näher an Relo herangekommen, aber ich hatte von einem mächtigen Hinterbliebenen namens Desann gehört. Dann wurde ich gefangen genommen. Desann? Du kennst ihn? Er ist ein dunkler Jedi. Er und die Hinterbliebenen haben kranke Experimente an Bürgern der Neuen Republik durchgeführt und andere Dinge. Wie ich schon sagte, diese Verbindung zu den Hinterbliebenen macht Sinn. Die Schmuggler sind organisierter als der sonstige Abschaum auf Bespin. Es muss sich um Imperiale handeln. Soll ich dich da rausholen? Wenn's nicht zu viele Umstände macht. Du brauchst aber das Passwort, um in Relos Kommandozentrale die Zellen zu öffnen. Hast du eine Ahnung, was das sein könnte? Klar, es lautet Rotblilzwein. Davon könnte ich jetzt ein Glas vertragen. Ja, ich auch. Ich bin gleich zurück. Kein Problem, ich warte so lange. Ja, der Lando, du die Socke. Den hat er eingekerkert. Lando befreien und den Barok muss ich immer noch zur Strecke bringen. Los, Kyle, hol mich hier raus. Ja, wart einmal. Ja, das heißt, der muss wieder dafür, oder? Wegen dem Passwort. Und wo war das Kammerl? Da war's. Aber komm ich da rauf? Und die Schanzen stehen schlecht. Scheiße, Nachtsicht hab ich gar nicht mehr. Donnerton schaut schlecht aus, oder? Hätt ich gesagt. Oder wenn ich dort komm. Scheiße, Mann. Der schnellste Weg da drum. Ich glaub, das wird wieder suche. So bin ich immer. So, was spricht er da? Sag mir, Effi. Mister Kyle? Effi, du. Keine Ausreden. Hey, der Thomas, das. Wobei, warte mal. Hier über die Brücke. Meine Geschichte. Bin ich mit die Chance, auf die Schnauze zu fallen. So, das Passwort war irgendwas mit Wein. Sollte passen, oder? Rotblilzwein. Korrekt. Jawohl. Kleine Kommandozentrale. Is der do drin, oder was? Baruk. Müllmann. Aha. Also besonders hilfreich is des nix, des Lichtschwert. Is jetzt nur so. Die Verteidigung. Komm, is alles durch. Oh Gott, was is los? Ich kann nicht wie die Hexe. Scheiße, is wieder Litte. Der Litte hat mich erledigt. Na gut, wenn mich jeder trifft. Komm ich zurück. Heilung hab ich gar nicht mehr. Ja, hier drin, ha? Mit dem Schwert, doch nicht. Geht da was? Bei der Muni. So, wir brauchen Munition für den Blaster. Den wär mir eigentlich am liebsten. Also, das is der Plan. Komm ich da durch? Ah, nicht, oder? Jawohl, Munition. Heilung kriegen wir auch, gell? Aber vom Baruk keine Spur. Kontrollpunkt, oh Gott. Hab ich gesperrt? Daruk, ich bin bereit. So, zück den Säbel. Suchen wir etwas? Jetzt nicht mehr. Sie sind Reelo Baruk? Leibhaftig, aber wer sind Sie? Macht das einen Unterschied? Nicht wirklich. Irgendwelche letzten Worte? Was macht ein respektabler Gangster wie Sie mit einem schleimigen Hinterbliebenen wie Desann? Geld natürlich. So eine Schweinerei, oder? Höchstwahrscheinlich. Der trifft doch jeder. Soll ich speichern? Kann ich schon, oder? Wer meckert da? Geh rüber da. Was hat mich zerbröselt? Nach Ort des Hauses. Wo sind die hergekommen? Also, Depp, geh raus da. Jetzt werde ich wilder, Freunde. Das ist so. Aber Heilung hab ich gar nicht mehr. Eine Spende muss her. Eine reichliche. Na gut, bissel was. Da is noch mehr Baruk. War das Schönste, oder was? Ich kann da was vertragen. Und das Kammerl? Schau mal, bin ich einer. Oder bin ich da einer? Ich weiß gar nicht. Nein, bin ich nicht. Warte, ich bin bereit. Wo ist Reelo? Wie kann ein Rodianer von der Größe einfach so verschwinden? Zur Strecke bringen. Ja, Mann, nee, fort. Auf und davon. Also, ich hab mich befreit. Überwachungskameras? Reelo will sich aber auch nichts entgehen lassen. Der ist aktiviert. Aha. Ein Geheimgang. Also mei Land hab ich befreit. Von dem her kann ich klagen mehr. Is er da, ey? Hinterher. Den kriegen mer noch. Mir sehen. Fatso, wo bist denn? Halt die Schnauze da unten. Jawohl. Lando, wie schaut's denn aus? Was war da oben los? Ich bin mit Rilo zusammengestoßen. Hat er dir irgendwas über den Schmuggelring erzählt? Wir haben uns nicht so lange unterhalten. Verstehe. Ich glaube, wir sollten verschwinden. Mein Schiff ist ganz in der Nähe versteckt. Wo ist deins? Rilos Leute haben es inzwischen wahrscheinlich schon in seine Einzelteile zerlegt. Wo ist Jan? Jan ist dieses Mal nicht dabei. Ihr beide habt wieder gestritten, was? Na komm, lass uns gehen. Du kannst dir auf Bespin ein paar Blumen kaufen. Blumen kaufen fürs Grab. Lando, wo möchtest du hin? Ich renn mal ihm nach, oder? Er kennt sich aus.